Hallo Kamera, ich spiele mir jetzt selber mal mein Depri-Lied vor, weil ich mich so paradox verzwickt fühle. Ja, natürlich ja, fröhlich sein und glücklich sein und irgendwas Tolles tun, kommt natürlich immer besser an. Das will ich natürlich auch durch mein Depri-Lied. Ja, aber ich glaube, es gelingt mir nicht. Erstmal werde ich ziemlich falsch spielen und ziemlich viel Quatsch erzählen. Oder auch nicht. Wen kümmert's? Ich singe das Lied für mich und ich rede mich selber mit Du an, weil ich ja in einer schizophrenen Phase bin, wo es mich und mein Selbst gibt, das mit sich selbst spricht. Du willst sterben, doch du kannst es nicht. Du willst leben, doch du weißt nicht wie. Du kriegst es nicht auf die Reihe. Doch du empfindest es nicht so. Was ist das für ein Scheißlied? Was ist für ein Scheißlied? Du willst reich sein, doch du fühlst dich arm. Du willst erleuchtet sein, doch du fühlst dich verdunkelt. Obwohl du die Fülle willst. Du willst frei sein, doch du fühlst dich gefangen. Verletzbar sein, willst, dass alles so bleibt, wie es ist, und doch isst du Süßes und kriegst Löcher in den Zähnen, willst nicht zum Zahnarzt, weil du denkst, du hast zu wenig Geld, um es dir zu leisten, und du willst nicht hässlich sein, und doch hast du ein Loch im Zahn, das dich entstellen wird, wenn du glaubst, dass du dein Gesicht bist. Scheiß die Prison. Anstrengend. Ich will mich nicht langweilen, doch ich langweile mich. Ich will mich nicht schlecht fühlen, doch ich fühle mich schlecht. Ich will nicht Angst haben, doch ich habe Angst. Ich will mich in Sicherheit wägen, doch ich fühle mich unsicher.
nicht allein sein, doch ich fühle mich allein. Ich will nicht deprimiert sein, doch ich fühle mich deprimiert. Ich will nicht frustriert sein, doch ich fühle mich frustriert. Ich will mich nicht bemitleiden, doch ich bemitleide mich. Ich bin mich selber leid. Ganz sanft und leise, auf eine unbeschreibliche Weise, jenseits von jeder Reise. Ist jeder Widerspruch, ist jeder Widerspruch. Jeder Widerspruch und jeder Widerspruch schon längst widersprochen. Jeder Widerspruch und jeder Widerstand und jede Angst ist verbrannt. Doch alles, was verbrennen kann, kann wieder neu entstehen. Ich kann die Angst wieder sehen. Ich kann mich selbst wieder hassen, ich kann mich selbst wieder lieben, ich kann wieder selbst in mir geteilt sein, in unendliche Teile zersplittert, hoffnungslos mich je zu finden, denn ich bin zerteilt in die Ewigkeit. Hat's mich je gegeben? Ich hatte es nie gegeben, ich war nie am Leben. Ich konnte nicht schweben. Es war ein Traum, es war ein Traum. Mit Löchern in den Zähnen und Angst vor dem Arzt und Angst vor dem Mangel und dem Gefühl der Begrenztheit. Ich träume weiter und ich träume dahin und mir fehlt jeder Sinn, mir fehlt jeder Glauben, mir fehlt alles und doch habe ich zu viel und mir fehlt zu viel und doch habe ich zu viel von mir selbst. Nur weil ich mich selber nicht mag, als verfallendes Teilchen, wie ein radioaktives Element zerfalle ich. Und weil ich das nicht mag, leide ich unter mir selbst. Ich bin mein eigener Widerspruch. Ich entkomme mir nicht. Ich entkomme mir nicht, ich entkomme mir nicht. Auch wenn der Tod die letzte Hoffnung ist, dass es dann still und friedlich wäre, oder die Demenz, wo ich alles vergesse, selbst meine größten Sorgen und Ängste, hab ich doch jetzt noch dieses Gefühl in mir, dass ich begrenzt bin und klein, ein armes Schwein, dass ich nicht selbst nicht helfen kann und nicht weiß wohin und sich gefangen fühlt in der Präsenz seiner eigenen Dummheit, in der Präsenz meiner eigenen Dummheit.
schön dumm, so schön und dumm. Auch wenn mir alle Zähne ausfallen und ich kann dann nur noch durch meine Oberlippe lallen. Bla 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 bla. So bin ich noch da, um zu fühlen. Auch wenn ich selbst nur ein Gefühl bin. Auch wenn ich selbst nur ein Gefühl bin. Auch wenn ich selbst nur ein Gefühl bin. Fall ich in mich hinein, fall ich auf mich herein. Hab ich mich verzaubert, hab ich mich verzaubert. Hypnotisiert, verwandelt in einen Wicht. Da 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 di da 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 di da da da. Verwechsel ich mich mit dem Teilchen und dem Licht? Bin ich das Gewicht, das ich selbst nicht tragen kann? Unerträglich. Die Leichtigkeit des Seins nicht zu tragen ist mein Leben. Diese absolute Verantwortung für alles selber schuld zu sein und doch nichts dafür zu kommen können, mich mir selber ausgeliefert sein. All den Schandtaten, all den Versuchen, glücklich zu werden und vergeblich zu scheitern und das Scheitern zu hassen und trotzdem weiterzumachen und zu wissen, dass ich scheitere, habe ich noch nicht wirklich resigniert. Hab mich noch nicht ausgeschrieben aus dem Versuch, glücklich zu werden. Ich kann es nicht, denn ich hab keine Wahl. Ich bin wahlfreies Dasein, wahlfrei ohne Wahl. Ich bin nicht gekommen, ich werde nicht gehen. Ich kann nur den Verfall sehen und den Wiederaufbau und bla. Ich kann es nicht. Ich will es nicht, ich brauche es nicht, ich muss es doch, ich habe es nicht, ich kann es nicht, ich muss es doch. Ich drehe mich im Kreis, auch wenn es mich nie gab, als einen Menschen, als eine Erinnerung. Phantommäßig bin ich das Phantom. Das phänomenal nach der Wahrheit strebt, nach der Erlösung. Was für ein Witz, ein Phantom, das frei sein will. La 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 la